Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Es ist jetzt ja bald soweit. Wir haben ja letztens gerade den Marshmallow Man gelegt und der hatte uns jetzt nochmal gut nach vorne katapultiert, was das Level angeht. Und heute werden wir versuchen, mit dem, was ich noch so hier über habe, am Tag Stufe 690 zu erreichen. Ich denke mal, das sollte eigentlich gut machbar sein. Und dadurch befördern wir uns auf nur noch 10 Level bis zur magischen Stufe 700, worauf ich mich natürlich auch schon extrem freue. Dann geht es endlich los, meine lieben Freunde. Ich kann es wirklich schon kaum erwarten, dass wir Ende des Jahres den Winter Legendary Dungeon betreten werden und dann uns einmal komplett durch die Bank weg, von vorne bis hinten, von unten bis nach oben komplett neu einkleiden, komplett neu equippen werden, mit allem Zap, Zerab und was so dazugehört. Das wird sehr nice, das wird definitiv ein sehr cooles Ereignis werden. Ich werde es, denke ich mal, streamen, weil das Ganze in einem Video zu verpacken, wird wahrscheinlich zu lange dauern, weil ich möchte das Ganze wirklich an einem Tag schaffen, an einem Stück sozusagen, und egal wie lange das denn dauern wird, auch wenn es dann halt eben ein 24-Stunden-Stream wird, keine Ahnung, ist mir dann auch am Ende des Tages egal, aber das wird definitiv dann das Ereignis werden, auf das ich mich schon, wirklich schon so lange freue und wo ich euch schon so lange mit auf den Sack gehe und immer wieder erwähne und sage, hier, ab der Stufe ist es dann soweit, wirklich, ich nehme das wirklich so als feierlichen Anlass dann und genau, dann wird es halt passieren, ne? Dann werden wir uns komplett neues Equipment holen, ne, was jetzt schon echt, ich weiß jetzt nicht, wie lange ich das schon habe, aber ich würde schon sagen, ein paar Jährchen habe ich das schon. Ja, komplett neues Equipment, eine komplett neue Waffe, die dann wahrscheinlich einen 400er Durchschnittsschaden plus dann mehr haben wird als meine jetzige, die ich jetzt habe. Ne? Und es verspricht natürlich viele Statpunkte. Ich werde mein komplettes Equipment, das neue, was ich dann haben werde, auf alles auf Stufe 20 hochziehen, was momentan alles auf Stufe 15 ist. Von den Ressourcen her könnte ich es mir schon easy erlauben, alles auf 20 hochzuziehen, aber was bringt mir das jetzt, ein altes Equipment noch auf 20 hochzuziehen? Deswegen warte ich dort auch auf ein neues Equipment, ne? Selbst auf W50, ne, welcher Server schon deutlich jünger ist als der Server hier, da habe ich schon alles auf 20 hochgeballert, ne? Hier habe ich halt wirklich mich künstlich noch ein bisschen klein gehalten, sag ich mal, so wie es ist. Und Equipment, neues Equipment, alles hochziehen, neue Waffe, am besten auch mit einer guten Spanne, dann neue Edelsteine, die ich mir dann auch zulegen werde, weil das ist jetzt auch schon wieder ein paar Level her, als ich meine letzten Edelsteine geskippt habe für die Slots hier natürlich, ne? Und das alles zusammen wird dann natürlich, denke ich mal, einen guten Boost bringen für meinen Charakter. Ich denke mal, so von den Statpunkten her wird das gar nicht mal so extrem krank reinhauen, wie ich mir das so vorstelle. Aber die Waffe wird halt, denke ich mal, den gravierenden Unterschied machen. Ich hatte euch ja anhand eines Beispiels schon mal gezeigt, wie hoch der Schaden geht, wenn wir uns hier mal eine Waffe rausgesucht haben, eine normale, und die getauscht haben und der Durchschnittsschaden halt einfach gestiegen ist. Klar leidet natürlich die Intelligenz drunter, weil ich natürlich hier, wenn ich jetzt, keine Ahnung, mir eine normale Waffe jetzt mal hier so suchen würde, ne, dann und die mal, ich kaufe die jetzt einfach mal, ist natürlich jetzt Geldverschwendung gewesen, aber um das euch mal zu demonstrieren, achtet mal jetzt nicht auf die Intelligenz, sondern hier auf den Schaden, der hier unten steht, ne? Und wir tauschen hier eine normale Waffe gegen eine legendäre Waffe ein und dann schaut, der Durchschnittsschaden geht auf über 300 Millionen hoch. Intelligenz natürlich, ist klar, ist natürlich eine Waffe ohne Verzauberung, ohne Verbesserung, ohne Pipapo, alles drum und dran, ne? Da bitte nicht drauf achten, aber alleine das schon im Vergleich ist schon wirklich heftig, meines Erachtens. Und deswegen
wird, denke ich mal, die Waffe am meisten carryen. Die Waffe carryt ja so oder so immer am meisten. Das macht am meisten aus vom Equipment her. Und ja, ein paar Früchte habe ich mir auch aufgehoben jetzt wieder, aber einfach eigentlich eher aus dem Aspekt, weil ich zu faul war, um die jedes Mal direkt in die Saftpresse zu tun. Ich hatte die jetzt öfter schon mal alle verwertet gehabt, also das ist jetzt nicht mein Lager, seitdem ich jetzt die Pets maximiert habe. Das habe ich schon ein paar Mal schon verkauft gehabt, aber jetzt bis Stufe 700 hebe ich mir halt auch alle Früchte noch zusätzlich auf, um nochmal diesen Auf-Einmal-Effekt so ein bisschen zu verstärken, ja. Genau, und dann würde ich mal sagen, gehen wir mal rein in die Quest. Wir gehen natürlich, so gut es geht, weiterhin auf Gold, egal wie sehr wir jetzt natürlich auf Stufe 690 bzw. 700 schwitzen. Das werden wir nach wie vor noch gut schaffen. Bis dahin, da ist mir das Gold bzw. die Skillpunkte dann doch eher wichtiger als das Level. Genau, weil es gibt immerhin 80 Millionen hier und ja, das darf man auf jeden Fall nicht vernachlässigen. Und damit haben wir auch schon die Stufe 690 erreicht. Ja, ist natürlich jetzt relativ einfach gewesen, sag ich mal, weil wir jetzt halt eben durch den Marshmallow Man wirklich ja fast eine Punktlandung hingelegt haben bis zur Stufe 690. Aber ja, ja, krass, ne? Also ich sage ja immer so, die glatten Zahlen, die sehen schon immer sehr cool aus. Ich muss das jetzt auch noch mal kurz ein bisschen auf mich wirken lassen. Wenn ich Stufe 700 habe, dann werde ich da definitiv auch mal ein paar Minuten zumindest drauf schauen, so auf den Screen, weil es schon was Besonderes so, weil jedes Mal, wenn man so einen extremen Meilenstein erreicht oder so kurz davor ist, geht es mir zumindest so, dass man sich halt eben so ein bisschen an die Zeit zurück erinnert, was man hier eigentlich schon alles so auf den Weg mitgenommen hat, was man alles so schon gesehen hat, was man alles erlebt hat. Ich schwelge dann immer komplett in Nostalgie weg, wie man alles schon so kennengelernt hat, welche Kontakte man geknüpft hat ja, was einen das Game alles schon so parat gestellt hat und wie lange einen das denn doch schon so im Leben begleitet. Und deswegen, das finde ich immer sehr cool. Und da erinnere ich mich dann immer so, gerade so bei diesen großen Meilensteinen, dann so dran zurück. Und bin dann halt einfach eben auch ein Stück weit stolz auf das, was ich hier denn jetzt schon so geleistet habe, dass ich so lange auch am Ball geblieben bin, weil man muss auch sich selbst mal vielleicht ein bisschen loben, auch wenn das vielleicht hier und da mal ein bisschen zu kurz kommt dann, aber ja, dadurch, dass man halt eben so lange schon am Ball geblieben ist und ich denke mal, es können bisher nicht so extrem viele Spieler von sich behaupten, einen Stufe 700er Account zu haben und deswegen ist das schon ein Stück weit dann nachher auch dann was Besonderes auf jeden Fall. Und ja, dann sind es auch nur noch 300 Devil, ne? Bis zur Stufe 1000, ne? Oh mein Gott, ey. Ob wir das eines Tages noch sehen werden, ey, ich bin gespannt, ne? Ja, jetzt haben wir es weggeklickt. Stufe 690, der Balken ist wieder leer, ne? So sieht das Ganze aus hier. Ja, aber ist schon sehr cool auf jeden Fall. Und ja, jetzt fehlen uns nur noch 10 Level dann bis zur magischen Stufe 700. Ich kann es schon wirklich kaum erwarten. Und ich denke mal, das sollte auch einigermaßen gut aufgehen, sag ich mal, dass wir zum Winter-LD uns dann equippen werden. Ich hoffe, dass wir da auch so gut es geht natürlich auch eine Punktlandung hinlegen werden, dass wir innerhalb der Zeit des Legendary Dungeons auch Stufe 700 erreichen. Und beziehungsweise vorher, aber halt in der Zeit des LDs Stufe 700 bleiben und nicht irgendwie 699 oder 701. Das wäre ein bisschen unsatisfying, wäre natürlich auch in Ordnung, also so oder so werde ich mich Ende des Jahres neu equippen, da kann kommen, was wolle, komme, was wolle, so, ne, das wird passieren, aber so auch für mich als Orientierung so, okay, ich habe mich das letzte Mal auf Stufe 700 equipped, das lässt sich halt viel leichter merken, als wenn ich jetzt sagen würde, ey, ich habe mich auf Stufe 654 das letzte Mal equipped oder so, ne, deswegen, ja, wäre das auf jeden Fall cool, wenn es so kommt. Wenn nicht, ist es auch in Ordnung. Ne? Also ja, so oder so auf jeden Fall werden wir uns im Winter-LD neu equippen. Das steht geschrieben auf dem Blatt Papier, was ich mir bereitgelegt habe. Ja, Freunde,
Da nochmal die zweite Kiste hier mitgenommen, sehr schön. Mal gucken, wie wir auch denn goldtechnisch bis dahin aufgestellt sind. Ne? Ich bin gespannt, aber ich denke mal, ja, ich weiß nicht, ob wir die 400 knacken bis dahin. Mal gucken. Ich lasse mich überraschen. Ich habe das halt wirklich, ja, ich kann es so gar nicht einschätzen, muss ich sagen. Also die 400k Ausdauer, wie lange das noch dauert. Aber ich denke mal, ein bisschen wird das schon definitiv noch brauchen bis dahin. Denn, ne? Aber werden wir sehen. Freunde, das war es soweit erstmal für die heutige Episode hier von Shakes and Fidget, Stufe 690, ein neuer Meilenstein freigeschaltet. Und jetzt zählen wir die Tage bis zur Stufe 700. Sehr, sehr schöne Sache und ja, danke auf jeden Fall fürs Zuschauen, danke fürs Dabeisein auch und fürs so lange Begleiten bisher, ne, von ja, mir und meinem Char, den ich hier jetzt schon so lange spiele. Und ja, Freunde, bis dahin alles Gute soweit, ich wünsche euch was, danke fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.